Die CDU feiert in Berlin ihren größten Erfolg seit mehr als 20 Jahren. Sie legt bei der Wiederholungswahl 10 Prozentpunkte zu und kommt auf 28%. Die SPD fährt in der Hauptstadt mit dem schlechtesten Nachkriegsergebnis eine historische Schlappe ein. Ob die CDU auch die Regierung bilden wird, ist offen. SPD und Grüne mit jeweils 18,5% und die Linke könnten den Konservativen einen Strich durch die Rechnung machen. Die FDP muss eine weitere Wahlschlappe einstecken und scheitert mit 4,7% an der 5%-Hürde. Auch in Italien öffneten am Sonntag die Wahllokale für Wahlen in den beiden bevölkerungsreichsten Regionen Italiens, der Lombardei und Latium, zu der auch die Hauptstadt Rom gehört. Sie gelten als Test für die Popularität der 3 Monate alten Regierung von Ministerpräsidentin Giorgia Meloni. Es wird erwartet, dass die von Melonis rechtsextremer Koalition unterstützten Kandidaten siegen werden.